Der Hops und die Lila haben sich's schon gemütlich gemacht in ihrem Nest. Es ist Zeit zum zu schlafen. Aber bevor sie einschlafen können, will Lila noch ganz viel vom Hops wissen. Du, Hops, ist Jesus eigentlich jeden Tag bei mir? Ja klar, Jesus war ein Retter für die Hirten oder für die Sterndeuter. Und stell dir vor, er möchte auch dein König und Retter sein. Ein König? Speziell für mich? Wow, ein Retter für mich? Aber wie kann er das denn machen? Das ist ganz unterschiedlich. Er kann Menschen, wie in der Geschichte vorhin, im Traum etwas zuflüstern. Ja, oder einen Stern am Himmel als Wegweiser brauchen. Oder sogar Menschen von dir fernhalten, die schlecht im Sinn haben. So cool. Für Jesus ist wirklich alles möglich. Jetzt schlafe ich dann schon gleich ein. Etwas wollte ich noch sagen. Jesus liebt dich und er liebt auch, mit dir zu reden. Mit Gott reden? Das wollte ich gerade mal probieren. Gott, du liebst mich und führst mich. Ich möchte jeden Tag mit dir leben. Lila hat gerade gehört, wie Jesus ihr jeden Tag helfen will. Jesus hat ganz viele Möglichkeiten, wie er dir begegnen möchte. In der Bibel steht, dass Gott die Menschen liebt. Gott hat ja seinen einzigen Sohn in die Welt geschickt. Er möchte durch Jesus auch uns das Leben geben. Gottes Liebe ist daran sichtbar geworden, dass Gott seinen einzigen Sohn hat in die Welt geschickt, dass wir durch ihn das ewige Leben dürfen haben. 1. Johannes, Kapitel 4, Vers 9.